Psalm 3 Herr, was sind es so viele geworden, die mich bedrängen, so viele, die gegen mich stehen, so viele, die meine Seele zerreden. Er findet kein Heil mehr bei seinem Gott. Du aber, Herr, stehst bei mir. Du bist meine Ehre, du richtest mich wieder auf. Und ich erhebe die Stimme und rufe den Herrn, und er erhört mich von seinem heiligen Berge her. Ich lege mich nieder und schlafe ein und wache auf, weil der Herr mich bewahrt. Ich furchte nicht die gewaltigen Roten, die mich berennen von Ring zum Herr. Erhebe dich her, erräte mich, du bist mein Gott. Du hast noch immer alle zerscheitert, der mich so sinnlos befehlt. Den Befehlen hast die Zähne der Sünder zermahlend. Es ist der Herr, der da rätet. Dein Segen erfülle dein Volk. Ich lege mich, du hast dich, du bist mein Gott. Untertitelung des ZDF, 2020